Der Dex hat nachgefasst und hat es jetzt besser im Maul. Das lässt er nicht los. Dem Dex rutscht es aus dem Maul, oje. Gleich hat er es verloren. Oje, es hängt nur noch an einem Zahn. Sie sind doch gereizt, ich habe ihn nur schwört. Sie sind doch gereizt, ich habe ihn nur schwört. Ich habe den Dex und den Dex da haben wir unten. Dem Dex hängt es nur noch an einem Zahn. Ach, das ist gleich weg. Ah, Bruder braucht nachher eine kurze Pause. Nee, jetzt wird entschieden, er schaue weg, der Dex hier vorne. Oh, jetzt hat der Dex seine Freunde versichert. Ja, danke.